Hallo und herzlich willkommen! Wir sind auf den 2.2 der Frongeburt im Nachhinein. Ich fahre heute mit dem Citaro C2 Solo Bus. Wir gehen jetzt nur nach 57 von Tunnelstraße nach Oberrohr. Hamburger Platte. Foto, Foto, Sendetrich, HHH, 2013. Keine Ahnung. Lassen wir so. Plattweg. Anzeichen. Plattweg. Lassen wir stark über die Abenteuerung. Objektiv. Lassen wir uns hier drauf. Im Katzen. Das ist ein bisschen schwerer. Keine Rückmeldung. Irgendwas stimmt hier mit dem Spielen nicht. Anmelden. 5, 4, 3, 4, 1, 15, 0, 6. 2077. Und dann 257. Fängt bei dem Oberhof an. 1916. Wer da ist? Wer ist? Ok. Dann machen wir den da. 257. Ja. Anmelstraße Start. Schauen wir die Zeit vor. Auf 9.55 Uhr. Dann fahren wir den Oberhof an. Ja. Einen Augenblick. Ich muss mal kurz was verändern. Sonst kann ich nämlich nicht fahren. Und dann habe ich die Arschkante. So. Das ist hier der Stuhl der so quietscht. Wo ich drauf sitz. Alter. Alles voller Kabel hier. So. Das geht's nicht. Kurve. Ja. Die Kurve. Aufümer. Insetzen. Auf dir. Wie auch? Ja. Ja. Das ist ein Händchen. Ja, das dauert. Das ist ein Achtung. Gehen wir mal so ein bisschen mehr. Wie sagt ein Achtung? Also ungefähr 2 Kilometer. Das ist ein Achtung. Nächste Haltestelle. Rächert-Wagner-Straße. Nächste Haltestelle. Ja, das ist so, dass man auf dem Bett einsteigt. Oh! Hier drinnen, hier drinnen, hier drinnen. Nächste Haltestelle, Händelstrasse. Nächste Haltestelle, Feldhauser Straße. Nächste Haltestelle, Händelstrasse. Nächste Haltestelle, Zweckel Markt. Hallo. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Zweckel Bahnhof. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. Brunnenstraße. Nächste Haltestelle, Brunnenstraße. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Nächste Haltestelle, Talstraße Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Nächste Haltestelle Münsterländer Straße Nächste Haltestelle Goetheplatz Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Oberhof Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Blablabla Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle Nächste Haltestelle